Wenn wir es nicht schaffen, trotz unserer Schwierigkeiten glücklich zu sein, welchen Nutzen hat dann unsere spirituelle Praxis? Fragt Maha Gosananda, der Gandhi von Kambodscha. Buddhistische Mönche beginnen jeden Tag mit einem Lied, in dem sie sich für die Segnungen des Lebens bedanken, die sie erhalten haben. Die Ältesten der amerikanischen Ureinwohner richten vor jeder Zeremonie Dankgebete an Mutter Erde und Vater Himmel, an die vier Himmelsrichtungen, die Tiere, die Pflanzen und die Mineralien, die unsere Brüder und Schwestern sind und die Erde mit uns teilen und uns am Leben halten. In Tibet bedanken sich die Mönche und Nonnen in Gebeten sogar für das Leiden, das ihnen gewährt wurde. Möge mir so viel Leiden widerfahren, dass in mir größtmögliches Mitgefühl und größtmögliche Weisheit erweckt werden. Das Ziel des spirituellen Lebens besteht darin, inmitten aller Dinge aus Mitgefühl eine Freude an der Freiheit eines Niemandslands im Herzen zu erwecken. Dankbarkeit erweckt uns auf diese Weise. Sie bedeutet die huldigende Anerkennung all dessen, was uns am Leben erhält. Sie ist die Verbeugung vor den kleinen und größeren Wohltaten, die wir erfahren, vor den glücklichen Fügungen, die unser Leben begleiten. Es gibt so vieles, für das wir dankbar sein können. Dankbarkeit bedeutet, Vertrauen ins Leben zu haben. Wenn wir sie erleben, spüren wir, wie die Kraft, die das Gras durch die Risse der Gehwege nach oben treibt, in unser eigenes Herz gelangt. Dankbarkeit trägt uns. Sie ist nicht rührselig, nicht eifersüchtig, nicht wertend. Dankbarkeit neidet nicht und vergleicht nicht. Sie nimmt die unzähligen Gaben an, die der Regen, der auf die Erde fällt, mitbringt, oder die Fürsorge, mit der jedes einzelne Wesen um uns herum zum Erhalt unseres Lebens beitragen kann. Und während die Dankbarkeit zunimmt, lässt sie Freude entstehen, sodass wir den Mut finden, uns an unserem eigenen Glück und dem Glück anderer zu erfreuen. Freude entsteht ganz natürlich, wenn man ein offenes Herz hat. In dieser Freude hat man keine Angst vor dem Vergnügen. Wir fühlen uns nicht irrtümlicherweise unloyal gegenüber dem Leiden in der Welt, indem wir uns zugestehen, glücklich zu sein. Wie die Dankbarkeit erfüllt die Freude vielmehr das Herz. Wir können uns mit den Menschen freuen, die wir lieben, können uns über Augenblicke der Güte freuen, über das Sonnenlicht und die Bäume und den Atem in unserer Lunge. Und während unsere Freude weiter und weiter wächst, können wir schließlich ein Glück erleben, für das es keinen Grund gibt. Wie ein unschuldiges Kind, das nichts tun muss, um glücklich zu sein, erfreuen wir uns am Leben selbst, daran, am Leben zu sein. Setze dich ruhig und gelöst hin. Erlaube deinem Körper, sich zu entspannen und zu öffnen. Lasse deinen Atem natürlich fließen und dein Herz leicht werden. Beginne diese Dankbarkeitsübung damit, dass du wahrnimmst, wie du Jahr für dich gesorgt und dich um dich gekümmert hast. Erkenne jetzt all das an, was dir bei dieser Fürsorge für dich selbst geholfen hat. Höre einige einfache Dankbarkeitsaussagen. Voller Dankbarkeit erinnere ich mich an die Menschen, die Tiere, die Pflanzen, die Insekten, die Geschöpfe des Himmels und des Meeres, der Luft und des Wassers, des Feuers und der Erde, deren freudiger Einsatz täglich mein Leben segnet. Voller Dankbarkeit erinnere ich mich an die Fürsorge und Mühe von tausend Generationen von Vorfahren, die vor mir gelebt haben. Ich bin voller Dankbarkeit für die Sicherheit und das Wohlergehen, das mir gewährt wird.
Ich bin voller Dankbarkeit für die nährenden Gaben dieser Erde, die mir zur Verfügung stehen. Ich bin voller Dankbarkeit für das Maß an Gesundheit, das ich erhalten habe. Ich bin voller Dankbarkeit für die Familie und die Freunde, die bei mir sind, damit ich sie lieben kann. Ich bin voller Dankbarkeit für jede Art von Gemeinschaft um mich herum. Ich bin voller Dankbarkeit für die Lehren und Lektionen, die das Leben mir bietet. Ich bin voller Dankbarkeit für meinen Atem, für den wissenden Geist und das weise Herz. Ich bin voller Dankbarkeit für die Fähigkeit, das Leben und all das zu lieben, das ich Tag für Tag erhalte. Auf die gleiche Weise, wie wir für das dankbar sind, was wir selbst als Wohltaten erhalten, können wir auch für all das dankbar sein, was andere erfahren. Bleibe weiterhin ruhig sitzen und atme weich und sanft. Erinnere dich jetzt an einen Menschen, der dir etwas bedeutet, jemanden, für den du dich leicht freuen kannst. Sieh ihn vor dir. Spüre die natürliche Freude, die du für sein Wohlergehen empfindest, für sein Glück und seinen Erfolg. Mit jedem sanften Atemzug gibst du ihm deine dankbaren, aufrichtigen Wünsche. Während du ihn in deinem Herzen und Geist bewahrst, mögest du voller Freude sein. Möge dein Glück sich mehren. Mögest du von großem Glück nicht ferngehalten werden. Mögen die glücklichen Fügungen und die Ursachen für deine eigene Freude und dein Glück weiter zunehmen. Spüre die wohlwollende Freude und Fürsorge in jeder Aussage. Bewahre sie weiter in deinem Herzen und öffne dich voller Dankbarkeit und Freude dem Glück dieses geliebten Menschen. Mögest du voller Freude sein. Möge dein Glück sich mehren. Mögen die glücklichen Fügungen und die Ursachen deiner Freude und deines Glückes zunehmen. Und während du diesen Menschen vor dir siehst und seine Freude spürst, seinen Erfolg und sein Glück, gestatte deinem Herzen, sich mit ihm in der Freude zu verbinden. Und jetzt stell dir eine andere Person vor, die du liebst oder die dir etwas bedeutet. Öffne ihr dein Herz.
und wünsche ihr mit den gleichen Aussagen alles Gute. Mögest auch du voller Freude sein. Möge dein Glück sich mehren. Mögen die glücklichen Fügungen und Ursachen deiner Freude und deines Glücks zunehmen. Mögest du voller Freude sein. Und jetzt lasse ein oder zwei andere Personen auftauchen, die dir ebenfalls etwas bedeuten. Stell sie dir vor und lass zu, dass dein Herz sich noch weiter öffnet. Mögt auch ihr voller Freude sein. Möge euer Glück sich mehren. Und mögen euer Erfolg und die glücklichen Fügungen und die Ursachen für eure Freude und euer Glück zunehmen. Mögt ihr voller Freude sein. Und jetzt stell dir noch einen weiteren Menschen vor. Vielleicht jemanden, der dir nicht so nahe steht, den du aber kennst. Während du ihn in dein Herz nimmst, höre die gleichen Sätze und guten Wünsche. Mögest du voller Freude sein. Möge dein Glück sich mehren. Mögen dein Erfolg und die glücklichen Fügungen und die Ursachen für deine Freude und dein Glück zunehmen. Mögest du voller Freude sein. Und während du ihre Freude in deinem Herzen siehst, lasse zu, dass sich dein Herz noch weiter öffnet. Und verbreite die Wünsche für mehr Freude überall um dich herum. Mögen alle um mich herum voller Freude sein. Möge euer Glück sich mehren. Mögen euer Erfolg und die glücklichen Fügungen und die Ursachen für eure Freude und euer Glück zunehmen. Möget ihr glücklich sein. Und lasse dich von dem Geist der Dankbarkeit und der Freude genauso umarmen, als könntest du dich mit den Augen jener Menschen sehen, die dich lieben. Lass zu, dass die Gefühle und die Weisheit der Freude dein eigenes Leben erfüllen. Möge ich voller Freude sein. Lass zu, dass die Gefühle und der Segen der Freude dein eigenes Leben erfüllen. Möge ich voller Freude sein. Möge mein Glück sich mehren. Mögen mein Erfolg und die glücklichen Fügungen und die Ursachen für meine Freude und mein Glück zunehmen. Möge ich voller Freude sein.
möge ich voller Freude sein. Spüre jetzt, wie sich das Gefühl der Freude und des Glücks in deinem Körper ausbreitet. Wie es jeden Teil deines Seins erfüllt. Möge ich voller Freude sein, möge mein Glück sich mehren. Mögen mein Erfolg und die glücklichen Fügungen und die Ursachen für meine Freude und mein Glück zunehmen. Und lass die Gefühle der Dankbarkeit und der Freude vom Herzen ausgehend in alle Richtungen strömen. Nach vorn und nach hinten, nach links und nach rechts, nach oben und nach unten, als könnte dein Herz den Segen der Dankbarkeit und der Freude weiterreichen und durch ihn alle Wesen ermutigen. Mögen alle Wesen, fern und nah, jung und alt, bekannt und unbekannt, mögen alle Wesen voller Freude sein. Möge das Glück aller Wesen sich mehren, mögen ihr Erfolg und die glücklichen Fügungen und die Ursachen für ihre Freude und ihr Glück zunehmen. Mögen alle Wesen in Dankbarkeit und Freude für dieses Leben ruhen, das sie erhalten haben. Mögen sie in einem freudvollen Herzen ruhen. Beziehe so viele Wesen mit ein, wie du Dankbarkeit und gute Wünsche verbreiten willst. Wenn die Meditation dann beendet ist, öffne die Augen und kehre mit einem von Freude erfüllten Geist in die Welt zurück.